Mind Begab Eingeschlossene Form Die Pausen zwischen deinen Atemzügen Der Wind zwischen deinen Wimpern Das Wetter zwischen deinen Zweifeln Der Mond zwischen deinen Seufzern Das weite Land zwischen deinen Zehen Die Morgenröte zwischen deinen Haarsträhnen Die Ränder der Welt zwischen deinen Zahnlücken Das Zirpen zwischen deinen Rippen Die Arbeit zwischen deinen Anrufen Die Mandelmilch zwischen deinen Geheimnissen Schwarz-Gelb zwischen deinem Grau in Grau Vogelschwärme zwischen deinen Morgenstaus Krokusse zwischen deinen Aktenordnern Samthandschuhe zwischen deinen Sekundenschläfen Rabenrufe zwischen deinen Rebstöcken Vergessenes zwischen deinen Sofa-Ritzen Die Sanduhr zwischen deinen Startversuchen Die Wachheit zwischen deinen Träumen Die Relativität zwischen all deinen Theorien Kleber zwischen deinen Fingern Dein Mitleid zwischen den Vorbeieilenden Buchseiten zwischen deinen S-Bahn-Halten Buchseiten zwischen deinen S-Bahn-Halten Schokokrümel zwischen deinen Arbeitswochen Grashalme zwischen deinen Buchstaben Pik-Ass zwischen deinen Leeren Senfgläsern Ein Gedanke zwischen deinen Alltagspflichten Das hässliche Entlein zwischen deinen Geschwistern Brombeeren zwischen deinen Bilderbüchern Die Schneeflocke zwischen deinen Abendbroten Das Sockenloch zwischen deinen Sonntagsschuhen Die Rotbuche zwischen deinen Häuserfluchten Das Trostpflaster zwischen deinen Schürfwunden Der Opel Kadett zwischen deinen Badkacheln Wermut zwischen deinen Gartenlauben Ein Seepferdchen zwischen deinen Zeugnissen Das Polaroid zwischen deinen J-Packs Verzicht zwischen deinen Nikoläusen Venedig zwischen deinen Überstunden Ah, Beethoven zwischen deinen Funkwellen Herbstlaub zwischen deinen Scheibenwischern Die Stubenfliege zwischen deinen Schattenwürfen Die Atemzüge zwischen deinen Pausen Mind the Gap Tim und morgen Und das Päude Was ist ver Earth des Läginen Drain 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 Untertitelung des ZDF, 2020